Bolino, der Hexenkater. In einer dunklen, stürmischen Nacht krochen zwei winzige Kätzchen aus der Höhle, in der sie geboren waren. Zum ersten Mal wagten sie sich in die große, weite Welt. Es war so dunkel, dass Gobolino seine Zwillingsschwester Rosnelda kaum sehen konnte, denn sie war genauso schwarz wie die Nacht. »Was willst du werden, wenn du groß bist?« fragte Gobolino. »Oh, ich möchte Hexenkatze werden«, sagte Rosnelda. »So wie Mutti. Dann lerne ich zaubern, reite auf einem Besenstiel und verwandle Mäuse in Frösche und Frösche in Meerschweinchen. Im Nachtwind werde ich mit den Fledermäusen und den Eulen fliegen. Miau! Und alle Leute sagen dann, da fliegt Rosnelda, die Hexenkatze.« Gobolino sagte eine Zeit lang gar nichts. Schließlich meinte er, »Ich möchte Hauskater werden. Dann kann ich es mir am Herd gemütlich machen und schnurren. Wenn die Kinder von der Schule nach Hause kommen, werden sie mich an den Ohren ziehen, mich kitzeln und ihren Schabernack mit mir treiben. Ich werde das Haus bewachen, Mäuse fangen und auf das Baby aufpassen.« »Willst du denn keine böse Katze werden?« »Nein«, sagte Gobolino. »Ich möchte gut sein, so dass alle Menschen mich lieb haben, denn keiner liebt Hexenkatzen.« In dem Moment fiel das Mondlicht direkt auf die Kätzchen. Rosnelda fauchte und machte einen Buckel. »Bruder, Bruder, du hast ja eine weiße Pfote!« Jeder weiß, dass alle Hexenkatzen von Kopf bis Fuß pechschwarz sind und grasgrüne Augen haben. In der dunklen Höhle hatte niemand bemerkt, dass Gobolino anders aussah. Aber jetzt schien seine weiße Pfote ganz hell im Mondlicht und seine kugelrunden Augen waren blau. Rosnelda stürzte in die Höhle. »Mutti, Mutti, Gobolino hat eine weiße Pfote und blaue Augen und er will Hauskater werden.« Die Katzenmutter erschien am Höhleneingang. Gleich dahinter kam die Hexe. Sie schubsten und stießen Gobolino, bis er Purzelbäume schlug. Sie zogen ihn an den Ohren und am Schwanz und warfen ihn zu den Hexenkröten. Die Hexe sagte zu Gobolinos Mutter, »Aus Rosnelda wird einmal eine gute Hexenkatze, aber was machen wir bloß mit Gobolino?« Als die Wolken sich verzogen, bestiegen die Hexe und ihre Katze den Besenstiel. Die beiden Kätzchen banden sie in einem Sack hinten am Besen fest und ab ging die Post. Gobolino blinzelte durch ein Loch in die Nacht. Sie flogen so schnell, dass die Sterne wie ein Diamantregen vorbeirauschten. Dem kleinen Gobolino wurde ganz schwindelig. Rosnelda miaute vor Freude, aber Gobolino zitterte vor Angst und weinte seine weiße Pfote nass. Endlich fegte die Hexe mit ihrem Besenstiel zum Sturmberg hinunter. Eine hässliche Alte wohnte dort, die sich sofort bereit erklärte, Rosnelda als Hexenkatze in die Lehre zu nehmen. Rosnelda war überglücklich. Sie fand kaum Zeit, sich von ihrem kleinen Bruder zu verabschieden. Sie wollte sofort lernen, wie man Menschen in Frösche und Kröten verwandelt. Von Gobolino wollte die Alte allerdings nichts wissen. »Ein Hexenkater mit einer weißen Pfote, so einen will doch keiner!« Also wurde Gobolino wieder in den Sack gesteckt und flog mit seiner Mutter und der Hexe auf dem Besenstiel davon. Sie besuchten 50 Höhlen mit 50 Hexen, aber keine wollte Gobolino mit seiner weißen Pfote und seinen blauen Augen. Dann flogen sie wieder nach Hause und die Hexe warf Gobolino zurück zu den Kröten. Am nächsten Morgen wachte er auf und sah, dass er ganz allein in der Höhle war. Seine Mutter und die Hexe waren verschwunden. »Wenn sie nun nie mehr zurückkommen, oh, was soll ich machen?« Aber dann hatte er plötzlich eine Idee. »Dann brauche ich ja gar nicht mehr Hexenkater zu werden. Ich kann mir ein schönes Zuhause suchen und dort für immer in Glück und Frieden leben.« Die Höhle der Hexe lag am Waldrand, nicht weit vom Fluss.
Gobolino putzte sorgfältig sein Gesicht und sein Fell, dann lief er aus dem Wald hinaus auf die Felder. Vor ihm rauschte und plätscherte der Fluss mit vielen munteren Fischen. Schon bald schwamm eine besonders schöne rosa, gold- und blaufarbene Forelle langsam auf ihn zu. Gobolino zitterte vor Aufregung und hob seine Vorderpfote. Aber im selben Moment sah ihn die Forelle. Sie schlug einmal kräftig mit dem Schwanz und flitzte an ihm vorbei. Der kleine Kater griff vergeblich nach einem Halt, verlor das Gleichgewicht und stürzte ins Wasser. Zunächst war Gobolino ganz benommen vom Spritzen und Rauschen des Wassers. Dann fing er an zu schwimmen, wie nur Hexenkatzen schwimmen können. Er schwamm und schwamm und der Fluss trug ihn immer weiter von seiner heimatlichen Höhle fort, bis hin zu den Wiesen und Äckern eines Bauernhofes, wo Kinder im Gras spielten. »Seht mal das Kätzchen dort im Wasser«, riefen sie. »Es wird ertrinken«, rief ein Mädchen. »Schnell, holt es heraus!« Die Jungen rannten zum Ufer und fischten den patschnassen Gobolino mit einem Stock aus dem Wasser. »Der hat ja ganz blaue Augen, drei schwarze Pfoten und eine weiße!« Die Kinder nahmen Gobolino mit nach Hause auf den Hof und zeigten ihn ihrer Mutter. Eine Küche gab es in dem Bauernhaus, wie in Gobolinos schönsten Träumen. Blanke, scheuerte Töpfe standen auf den Regalen, ein Feuer brannte hell im Kamin, ein Kind lag in der Wiege. »Was hab ich für ein Glück«, dachte Gobolino, »hier kann ich bleiben und für immer Hauskater sein.« Die Bauersfrau nahm Gobolino auf den Schoß und rieb sein nasses Fell mit einem Tuch trocken. »Wo kommst du nur her, du kleiner Kater? Und wie bist du in den Fluss gefallen? Du hättest ja ertrinken können.« »Miau!« Als sein Fell trocken war, gab ihm die Bauersfrau etwas warme Milch zu trinken. Dann ging sie die Kühe melken und Gobolino spielte mit den Kindern. Jede Hexenkatze kennt allerlei Tricks und Zauberkunststücke, auch Gobolino, obwohl er nur ein Hauskater sein wollte. Er ließ blaue Funken aus seinem Schnurrbart und rote aus seiner Nase kommen. Er machte sich unsichtbar und tauchte an allen möglichen Stellen wieder auf. Die Kinder waren begeistert. Als sie mitten im schönsten Spiel waren, kam der Bauer zum Abendbrot nach Hause. Er sah Gobolinos Kunststücke, sagte aber nichts. Dann wurden die Kinder ins Bett geschickt und der kleine Kater rollte sich in einer Kiste unter dem Küchentisch zusammen. Das Feuer ging allmählich aus. Gobolino schlief träumend und schnurrend ein. Als plötzlich, klopf, klopf, ein Kobold lugte durchs Fenster. Gobolino richtete sich auf und flüsterte, »Wer ist denn da?« »Komm, lass mich rein, Katerchen«, sagte der Kobold. Gobolino saß nur da und starrte ihn staunend an. »So eine schöne Küche, wie das Geschirr glänzt und was für eine hübsche Wiege, lass mich doch rein!« Aber Gobolino saß nur da und guckte. Der Kobold rüttelte am Fenster. »Ihr Hauskatzen seid alle gleich, sieh dich an!« »Gemütlich im Warmen und sieh mich an, allein draußen in der Kälte!« Da erinnerte sich Gobolino, wie einsam und verloren er selbst noch vor gar nicht langer Zeit gewesen war. Und er ging ans Fenster. »Du kannst reinkommen und dich ein bisschen aufwärmen«, sagte er. Der Kobold sprang durchs Fenster auf den Küchenboden, wo er sofort schmutzige Fußspuren hinterließ. »Wie geht's dir denn und was macht deine Familie?«, fragte er. »Meine Mutter ist mit meiner Herrin der Hexe davongeflogen«, sagte Gobolino. »Und meine kleine Schwester Rosnelda ist bei einer Alten auf dem Sturmberg in der Hexenlehre. Ich weiß gar nicht, wie es ihnen allen geht.« »Oho«, grinste der Kobold, »du bist also ein Hexenkater.« »Oh nein, das bin ich nicht mehr. Heute Nachmittag bin ich Hauskater geworden und das werde ich für immer bleiben.« Der Kobold schüttelte sich vor Lachen und schlug einen Purzelbaum. Er stieß dabei das Strickzeug der Bauersfrau vom Stuhl, so dass sich das Garn verfing. »Oh, oh, bitte sei vorsichtig«, rief Gobolino, als der Kobold in die Speisekammer lief.
Popolino tapste in der Küche umher und versuchte, die Maschen des Strickzeugs aufzufangen. Schließlich wirbelte der Kobold wieder aus der Speisekammer. Er schmiss Eier, Tomaten und Teller auf den Fußboden und warf auch sonst noch allerlei um. Also ich gehe jetzt. Gute Nacht, kleiner Hexenkater, sagte der Kobold dann und sprang aus dem Fenster. Popolino legte sich wieder in seine Kiste und schlief, bis früh am nächsten Morgen die Bauersfrau hereinkam. Sie schaute sich im Zimmer um und sah das ganze Durcheinander. Und quer über dem Fußboden stand mit Sahne geschmiert: Popolino ist ein Hexenkater. Wie sieht es hier denn aus? Rief sie laut und zornig. Ich hab es dir ja gleich gesagt, meinte der Bauer. Er ist ein Hexenkater und zu nichts nutze. Ich werde ihn ertränken. Als Popolino den zornigen Bauern hörte, sprang er mit einem Satz aus seiner Kiste, lief durch die Küchentür über den Hof, an dem Heuhaufen vorbei und den Hügel hinauf. Gestern Morgen war ich noch Hexenkater, dachte er. Gestern Abend war ich Hauskater. Und jetzt muss ich mich schon wieder umstellen. Was für ein Kater werde ich morgen wohl sein?